ihr Lieben, ihr könnt heute mal zugucken bei etwas, was ich ausprobiere. Und zwar möchte ich heute meine Pinsel mal auf eine andere Weise reinigen, nicht mit dem Shampoo, sondern so wie ich das bei Michelle Phan gesehen habe. Und zwar hat sie ein Geschirrspülmittel genommen. In ihrem Fall war das auch eins für, also mit antibakterieller Wirkung. So eins habe ich nicht gefunden. Ich habe jetzt das hier genommen. Und mich hat überzeugt mit Vitamin E und Milchprotein, damit es die Pinsel noch ein bisschen mehr schont. Und wir brauchen außerdem Olivenöl. Ich probiere das zum ersten Mal und ihr seid einfach live dabei. Sie hat gesagt, man braucht einen Teller. Und dann gibt man einfach was von dem Geschirrspülmittel dazu. Ich muss jetzt einmal hier noch aufdrehen, habe ich gerade vergessen. Und gießt dann auch noch etwas von dem Olivenöl dazu. Dann nimmt man seinen Pinsel. Ich nehme jetzt zum Beispiel zum ersten Mal meine Stippling Brush, also als Anfänger-Dings. So, geht da ein bisschen rein. Also es riecht ja gut. Ich meine, klar, was soll passieren. Dann nimmt man seine Hand, die Innenfläche und arbeitet das richtig schön in den Pinsel ein. Da würden sich dann eben auch alle Fette lösen und so weiter. Das Olivenöl wäre dafür da, dass ja, der Pinsel geschont wird. Bin ich gespannt, wie das so funktioniert. Was ich ich muss mir mal ein Tuch rausnehmen, um die alle hier hinzulegen, weil ich habe das jetzt noch nicht im Bad gemacht. Im Bad dürft ihr aber wahrscheinlich gleich mitkommen, wenn ich das irgendwie da hinkriege, dass ihr gucken könnt, wie ich das dann ausspüle. Sie hat gesagt, sie hat diese Technik abgeguckt von Leuten, die zum Beispiel mit Öl malen, also quasi Malern, Ölmalern. Ölmalern? Hört sich mal an, naja, egal. Und sie findet, man kann dann auf teure, ja, so Pinsel, Pflegeprodukte und sowas verzichten, weil sie macht das immer. Ein bisschen schwierig wird es dann gleich für mich. Sie hat die Pinsel über Kopf getrocknet, indem die sie in so einen Pinselschoner reingetan hat. Solche habe ich nur gar nicht. Und deshalb werde ich gleich versuchen, so ein bisschen so eine Rampe zu bauen und die quasi aber dann ansonsten wie sonst auch auf einem Handtuch ganz normal trocknen zu lassen. Nur ich mache es halt so, dass es so schräg wie möglich liegt, damit kein Wasser hier in die Hülse reingeht. Also man sieht es, ich weiß nicht, ob ihr das sehen könnt. Es bringt das Zeug schon dazu, da schön freiwillig rauszukommen. Und es riecht halt angenehm. Hier bin ich jetzt gespannt, weil das ist meine Liner Brush. Und da muss ich zugeben, die habe ich jetzt schon 2 bis 3 Mal benutzt. Und war so ein bisschen zu faul. Ich weiß nicht, ich versuche mal, die immer sauber zu machen, weil eigentlich ist es ja so, dass die Sachen, die man direkt am Auge, zum Beispiel auf der Waterline benutzt und die Sachen, die auf der Haut benutzt werden, dass die halt nach jedem Gebrauch gesäubert werden. Ich werde mir jetzt in diesem Monat, also im nächsten Monat eigentlich im März, wieder noch ein paar neue Pinsel holen, damit ich da noch ein bisschen flexibler bin. Weil Foundation Brushes ist schon kein Problem mehr, da habe ich jetzt ein paar von. Und das heißt, da kann ich ganz gut mit zurechtkommen. Aber bei der Liner Brush, das ist meine einzige. Da habe ich mir jetzt noch eine Angled Liner Brush bestellt. Jetzt brauche ich noch ein Tuch. Und die habe ich ja dann auch noch. Und einen Smoky Liner Brush. Bin ich ja mal gespannt. Irgendwie bin ich jetzt sozusagen scharf auf die Pinsel. Weil seitdem ich mit Pinseln arbeite, kann ich einfach entweder zum Beispiel einfacher die Alltagslooks gestalten, zum Beispiel die Crease Brush, also ohne die kann ich mir gar nicht mehr vorstellen zu arbeiten, genauso wenig wie ohne den Eyeblender oder die Stippling Brush. Und andererseits kann man auch mal Looks zaubern, die mir vorher gar nicht eingeleuchtet haben, wie die Leute die hinkriegen. Das ist also das Besondere daran. So, jetzt gehen wir mal ins Bad und waschen die Pinsel mal aus. Michelle hat übrigens gesagt, man sollte ruhig warmes Wasser nehmen, aber nur so lauwarm, also kein heißes, richtig heißes Wasser.
Muss ich deshalb erstmal warten, bis das die richtige Temperatur hat. Michelle hat gesagt, man muss die Pinsel so rumtrocknen. Ich habe nicht so einen Pinselschoner, wo man das reintun kann, dass ich das machen kann. Aus dem Grund werde ich gleich eine Rampe bauen. Der Hintergrund ist, warum das nicht so rum getrocknet werden soll, ist, dass das Wasser hier rausläuft und nicht wie wenn man die so rumtrocknet, quasi reinsickert in den Teil, wo die Haare zusammengebunden und geklebt sind. Weil das würde dann Kleber lösen und dann kriegt der Pinsel Haarausfall. Das wollen wir ja nicht. Und ja, ich zeige euch gleich noch, wie ich das gemacht habe. Und ich bin also sehr zufrieden. Die sind schön sauber geworden. Ja, sogar hier die Eyeliner Brush. Hätte ich nicht gedacht, weil die ist mal ein bisschen bockig. Und dann geht es jetzt weiter im Programm. Bis gleich. Alles, was ihr braucht, ist ein Trockengestell fürs Bad. Ich weiß nicht, warte mal, kann ich rauszoomen oder so? Nicht wirklich viel. Ihr seht das ist so ein Trockengestell halt. Jetzt habe ich es über die Wanne gestellt. Ich denke, ihr könnt auch irgendwas anderes nehmen, was euch einfällt. Dann braucht ihr eine ganz normale Wäscheklammer und euren Pinselstiel. Dann klappt ihr das da dran. Das hier ist jetzt zum Beispiel auch eine dicke Brush. Das ist eine große Stippling Brush. Und dann hänge ich das einfach hier so hinten drüber. Die Wäscheklammer hält das. Und ich denke, jetzt ist dafür ordentlich Bergabfluss gesorgt. Und gleichzeitig trocknen die ganz sicher. Hier sind meine frisch gewaschenen Pinsel. Ich hoffe, ihr könnt es sehen. Also ich bin sehr zufrieden mit dem Ergebnis, zumindest einigermaßen. Ich muss nächstes Mal auf jeden Fall ein kleines bisschen weniger Öl nehmen, glaube ich. Weil ich weiß nicht, könnt ihr das so sehen? Ja, bei diesen Brushes geht das überall. Aber bei der Stippling Brush sieht man das so ein bisschen. Das ist einfach mir noch ein bisschen zu ölig, aber ich glaube, da muss man das Verhältnis rausfinden. Weil was mir gut gefällt, ist, dass diese Borsten hier oben, die sind viel weißer geworden, wie wo ich das sonst immer mit dem milden Shampoo gemacht habe. Also mildes Shampoo, ich nehme sonst halt mein Shampoo für trockene Haare. Das ist von Herbal Essences, so ein rotes. Und ich glaube, das ist gegen Spliss. Und dies ist jetzt aber richtig weiß. Nur, ich finde, es ist so ein bisschen, ich weiß nicht, seht ihr das? Guck mal, es klebt so ein bisschen. Ich habe, glaube ich, einen Schuss zu viel Öl genommen oder so. Das muss nächstes Mal besser werden. Ansonsten, ja, ein bisschen auffallen tut es noch hier bei der Crease Brush. Ich hoffe mal, ich kann das alles so benutzen. Aber ich glaube schon. Ich habe, ja gut, hier ist immer die Hülse. Guck mal, die Hülse ist immer so dreckig. Aber der Pinsel ist super und ich hoffe, das funktioniert auch.